Christian Hofmann von Hofmanns-Waldau Niemand weiß, wie schwer mir's fällt Niemand weiß, wie schwer mir's fällt, Flammen in der Brust zu hegen und sie dennoch für der Welt nicht ans freie Licht zu legen. Feuer lässt sich nicht verhehlen, denn sein Glanz ist allzu klar und die Glut verliebter Seelen macht sich selber offenbar. Hundert Augen, die von Neid und von lauter Argwohn brennen, sind auf mich zu sehen bereit, ob sie was vermerken können. Noch verberg ich meine Schmerzen, daß man keine Funken sieht, da die Liebe doch im Herzen wie ein anderer Ätna glüht. Dieses ist der Liebe Kunst, Amor suchet Finsternissen und von seiner Stellenbrunst muß der helle Tag nichts wissen. Venus bricht mit ihrem Sterne erst bei dunkler Nacht herein, daß die zarte Jugend lerne, in der Liebe heimlich sein. Drum gewähne dich, mein Mut, deine Flammen zu verschweigen. Lass von der verborgenen Glut weder Mund noch Auge zeugen. Musst du dich gleich etwas zwingen, ist gleich die Verstellung schwer. Aus den allerschwersten Dingen kommt die größte Lust oft her. Perlen liegen eingeschränkt in den harten Muschelhäusern. Wer auf frische Rosen denkt, sucht sie in den Dornenreisern. Honig ist nicht ohne Bienen. Wer in Kanaan will stehen, muß erst in Ägypten dienen und durch Meer und Wüste geh'n. Vielleicht wird des Himmels Gunst mir das Glück noch künftig gönn, daß die Kohlen meiner Brunst offenbarlich brennen können. Itzo schreib ich meinem Herzen diesen wahren Denkspruch ein. Feuersglut und Liebesschmerzen müssen wohl bewahret sein.